Thomas wachte auf, als der Wecker klingelte. Er saß auf, schaltete den Wecker aus und machte sich für seinen Arbeitstag in der Intensivstation fertig. Dies war eine Umstellung für ihn, nachdem er viele Jahre in der Notaufnahme gearbeitet hatte. Als er im Krankenhaus ankam, begrüßte ihn seine neue Teamleiterin, Frau Müller. »Guten Morgen, Thomas. Bereit für den ersten Tag auf der Intensivstation?« »Ja, ich bin gespannt«, antwortete er. Nach einer kurzen Einweisung übernahm Thomas die Schicht von einer Kollegin und begann, die Patientenakten zu prüfen. Bald darauf kam der erste Notfall herein, ein Mann mit einem schweren Herzinfarkt. Thomas und seine Kollegen arbeiteten schnell und effizient, um den Mann zu stabilisieren. »Er wird es schaffen«, sagte Dr. Weber, der diensthabende Arzt. »Gute Arbeit, Thomas.« Danach war es Zeit für die Morgenrunde. Thomas überprüfte die Vitalzeichen aller Patienten und stellte sicher, dass sie ihre Medikamente erhielten. Währenddessen sprach er mit den Angehörigen, die auf Neuigkeiten warteten. Der Tag verlief weiterhin hektisch. Nach dem Mittagessen wurde eine ältere Dame mit einer schweren Lungeninfektion eingeliefert. Thomas und seine Kollegen setzten sie sofort an ein Beatmungsgerät und begannen mit der Antibiotikatherapie. »Wie geht es dir so auf der Intensivstation?« fragte eine seiner Kollegen, Lisa, während einer kurzen Pause. »Ich muss mich noch ein bisschen eingewöhnen, aber es fühlt sich richtig an«, sagte Thomas. Am Nachmittag traf ein weiterer Notfall ein. Ein junges Mädchen hatte einen schweren Verkehrsunfall und brauchte sofortige Operationen. Thomas half, das Mädchen in den OP-Saal zu bringen und bereitete alles für die Chirurgen vor. Nach der erfolgreichen Operation war er erleichtert, aber auch erschöpft. »Ich kann sehen, dass du viel Erfahrung in der Notaufnahme gesammelt hast«, bemerkte Frau Müller. »Das wird dir hier sehr nützlich sein.« Als die Abendschicht begann, machte Thomas einen letzten Rundgang durch die Station. Er stellte sicher, dass alle Patienten stabil waren und überließ die Station dem nächsten Team. »Es war ein langer Tag«, sagte Lisa, als sie sich darauf vorbereiteten, zu gehen. »Aber ein erfolgreicher«, fügte Thomas hinzu. Bevor er ging, checkte Thomas noch einmal seine E-Mails und aktualisierte die Patientenakten. Dann zog er seine Jacke an und verließ das Krankenhaus. Auf dem Heimweg dachte er über den Tag nach. Es war anstrengend und emotional belastend gewesen, aber auch erfüllend. Thomas wusste, dass die Intensivstation eine ganz andere Herausforderung darstellte als die Notaufnahme. Aber es war eine Herausforderung, der er sich stellen wollte. Zu Hause angekommen, setzte sich Thomas an den Küchentisch und dachte an die Patienten, die er heute betreut hatte. Einige von ihnen waren in einem kritischen Zustand, aber dank der Bemühungen des Teams hatten sie eine Chance. Er dachte auch an seine Kollegen, erfahrene Pfleger und Ärzte, die ihr Bestes gaben, um Leben zu retten. Er fühlte sich geehrt, Teil dieses Teams zu sein und freute sich auf die kommenden Herausforderungen. Es war spät, als Thomas schließlich ins Bett ging. Aber bevor er einschlief, nahm er sich einen Moment Zeit, um darüber nachzudenken, wie glücklich er war, in der Lage zu sein, anderen in ihrer Not zu helfen.